Herr Mosadio tut. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, die Damen, Ministerin, Herr Minister, wir schwätzen also heute über Glücksspieler, nicht nur daheim, aber auch über als Grenzen raus. Das ist nicht nur ein Sujet von ganz großer Wichtigkeit, aber auch von großer Aktualität her. Die Bartholomäus-Qualität sitzt auf meiner Bänke. Dafür auch ein ganz großes Merci an den Kollegen an Initiator von dieser Interpellation, den Herrn Bianca Lerner. Ich meine, das ist wirklich auch notwendig, dass wir uns einkehr über den Sujet austauschen. Das ist aber auch ein komplexes Sujet, weil ganz viele Facetten hat. Und ich meine, den Interpellateur hat das ja schon gut durchgelöst und hat für dich natürlich juristische Facetten und hat aber auch natürlich gesundheitliche Facetten und hat schlussendlich auch finanziell Facetten. Und dafür ist es auch gut, dass die drei Ministerinnen damit hier sind, die dafür auch Kompetenzen haben. Herr Präsident, wenn ihr von Glücksspieler schwätzt, also es aber vielleicht nicht ganz unwichtig, noch kurz auf den historischen Hintergrund anzugehen, denn Herr Bianca Lerner hat den zwar schon belegt, nach ein Jahr hat es schon gesagt, bei uns wären am Land eigentlich Glücksspieler bis zum Ende des Zweiten Weltkriegs komplett verboten. Und das eigentlich richtig durch die Gründung von der Œuvre Nationale Grande Duchesse Charlotte, die auch das von der Loterie Nationale ging, als eigentlich für dich überhaupt ein Bärs legal kommen. Und es hat dann eigentlich auch bis an die 80er Jahre gedauert, bis den Casino zu Mondorf entstanden als 1983. Ich werde vielleicht noch interessant als zu betonen, als dat am Gegensatz zu ganz vielen anderen Ländern eigentlich das Objektiv von dem Casino nicht wie an anderen Ländern steuerlich hätte wären, mit das wäre als ich eigentlich just ein touristisches Motiv, dem also für allem drum gängen, Eisen Osten vom Ländchen auch touristisch nach zusätzlich attraktiv zu machen. Das wird ganz oft vergisst, von den an Geschichte lesen geht. Wir sind wie gesagt ein von den einzigen Ländern, wer nicht von Anfang an steuerliche Motive hat, für an die Richtung von einem Casino zu gehen. Herr Präsident, erlaubt mir dann vielleicht für dich auf einen mir generell soziologisch-politischen Aspekt für diesen Glücksspieler anzugehen. Hier gehen da sich zwei generelle Approchen, die auch schon von Herrn Bianca Lerner ein bisschen abgezeichnet sind. Die eine als die für Glücksspieler eigentlich als eine ganz normal kommerzielle Aktivität anzusehen, an sie eigentlich quasi gar nicht zu enkadrieren. Das ist eine Approche, die von einer Reihe von Ländern zurückbehalten ginas, an denen alle Sorten von Glücksspielern quasi unbegrenzt können angeboten werden. Da gibt es daneben eine zweite Approche, die eine wesentlich mehr restriktive Approche ist, die eine mehr soziale ist, wo es eigentlich darum geht, auch den Menschen zu schützen, für eine abusive Exploitation von gewissen menschlichen Trieben, zu denen leider dann noch die Spielsucht gehört. Traditionell gehört Lützeburg zu den Ländern, die immer das zweite Approche gewählt haben, die also ein wesentlich mehr restriktiv als an die nicht spielen als eine normal kommerzielle Aktivität betrachtet, aber schon als ein ganz speziell, die auch eigene präzise Regeln muss gehen, für dann auch den Bürger aber gegen eine Reihe von Exzessen zu schützen. Herr Präsident, ich will auch dann direkt sagen, dass meine Fraktion und ich auch selber weiter wollen und so einer vorsichtigen Approche festhalten. Und nicht dafür plädieren, Tieren für alle Sorten von Glücksspielern nach viel mehr weit abzumachen. Heute muss ich dann noch feststellen, dass eigentlich das Spielen komplett changiert wird, weil ein Haut nicht mehr wie früher muss an einem Casino sich bewegen, für dann seinem Hobby, wenn ich das kann so nennen, nachzugehen.
durch die Extrementwicklung von neuen Technologien hat auch den ganzen Spielsektor sich total verändert. An Haut geht für allem für Computer, Online-Spieler an Wetten gespielt. Das ist leider Gottes an einer kompletter Anonymität, die natürlich Tiere groß opmischt für gewissen Exzellen. Das dann noch das Anonymität, die gewissen gefährlich schädlich Aspekte von den Glücksspielern nach weiter akzentuiert. An das Risiko, ganz besonders für junge Menschen, für sich an dem Dschungel von Glücksspielern als Sportwetten zu verlieren, ist leider enorm groß. Herr Präsident, das ist also für CSV klar, an der delnischen Approche von Herrn Biancalana, dass wir unbedingt müssen eine Reform von unserer Legislation über die Glücksspieler vorholen, für justement auch das Legislation und die aktuelle Evolution von diesen Glücksspielern anzupassen. Das ist für uns auch gerade so klar. Und ich habe es vorher schon gesagt, dass aber der Schutz vom Mensch an vierrunde Gefahren an den Abus von so Glücksspielern weiter muss am Mittelpunkt von der Legislation stehen, an mir auch nicht gewollt sind, hierauser irgendeine normal kommerzielle Aktivität wollen weder heim nach draußen zu machen. Für uns muss dafür eine zukünftige Legislation auf fünf großen Prinzipien basieren. Erstens müssen wir weiter ein legal und kontrolliert Opfer für Glücksspieler anbieten, für justement auch zu evitieren, dass immer mehr Menschen von illegalen Glücksspielern angezogen sind. Zweitens, wir sollen die Opfer an d'envergure von so Glücksspielern auf einem moderaten Niveau halten, die den Besoin von den meisten potenziellen Klienten entspricht, und nicht versichern, zusätzlich Besoin bei diesen Menschen zu kreieren, für dummerden eventuell, will ich dann auch ganz klar so ein zusätzlich Steuerresetten zu generieren. Drittens, der Schutz von den Minderjährigen und den Personen vulnerable muss weiter eine absolute Priorität sein und bleiben. Viertens, der Kampf gegen Fraud, der Blanchiment und der Crime organisé muss am Vordergrund auch von so einer Legislation stehen. Und fünftens, wir müssen weiter massiv Armee an Prävention unterstützen und damit noch all die Assoziationen, die auf diesem Terrain aktiv sind, und die, und das will ich dann noch vielleicht von dieser Platz mal sagen, eine fantastische Arbeit leisten. Herr Präsident, wie könnten die Prioritäten von so einer neuen Gesetzgebung ausgesehen? Für dich, ich meine, das ist so ähnlich wie auch für Herrn Biancalana, für meine Fraktion, eine absolute Priorität. Wir müssen wirklich den illegalen Glücksspieler an den Kaffee in den Krieg können. Und wir können diesem Phänomen nicht mehr lang nachgucken. Für uns ist es dafür auch wichtig, dass wir auf diesem Punkt der Loterie Nationale ein klares Monopol akkordieren, an Glücksspieler, an Kaffeen, auf andere Plätzen nicht mehr können angeboten gehen, wenn sie agregiert und homologiert von der Loterie Nationale sind. Ich will auch gerade so klar aber betonen, dass wenn es zu so einem Monopol kommt, an die Glücksspieler unter dem Kontrolle von der Loterie Nationale können Begriffe gehen, Kaffeen aber müssen einen Teil von den Rezetten behalten, weil auch die Leute müssen ja können, aber weiter auch leben, weil die werden dann aber ganz viel verlieren. Zweitens, und das ist für uns gerade so wichtig, ich habe es schon gesagt, Gesetz muss präzisiert gehen, weil das leider Gottes nicht mehr den Zeiten angepasst. Und wir sind auch der Meinung, da tue ich beim Herrn Biancalana nicht direkt raus, wir sind auch der Meinung, dass Penalstrafen müssen entlud gesagt gehen, das ganz besonders am Kontext von der Lutte contre le Crime organisé, weil wir sollen als nicht viel machen, de Crime organisé als wenn nicht sogar vielleicht den allergrößten Profiteur von diesen illegalen Glücksspielern.
Wie einer Kollegen an diesem Haus sind nicht an den letzten Jahren nicht mitgehen, immer im Question Parlamentären und die verschiedenen Justizministern zu diesem Problem zu stellen. Leider, und ich sage doch ganz klar, tut nichts mit der politischen Affäre von denen engen oder den anderen zu dienen, dass leider nicht ganz viel geschieht. Dafür auch von dieser Plätze ist mit dem Justizministerischen Appell, macht endlich Neil mit Cap. An net wie gut, wann mir op diesem Wolle so schnell wie möglich könnte legiferieren, geht dat man dann eventuell op anderen Wolleen an einem späteren Gesetz giffen zurückkommen, weil ich wirklich glaube, dass man hier keine zusätzliche Zeit mit zu verlieren. Ich will aber auch noch betonen, dass man generell, was die ganze Wolle Glücksspieler betrifft, an den Kampf gegen die illegal, wie auch als Police, als Justiz müssen zusätzlich Instrumente zur Verfügung stellen. Wir können auch gegen sie auf eine effikaz Manier vorzugehen. Da muss man sich also auch überlegen, ob nicht mehr streng administrativ Sanktionen gegen die Kaffeebetreiber holen, die sich einfach über Gesetze wegsetzen und weiter so illegal Spieler betreiben. Dann, Herr Präsident, muss man sich überlegen, ob nicht für die ganzen Casino Spieler, ich gesehen Lomo für allem de Poker, weil das wahrscheinlich den populärsten ist, aber nicht nimmen, dass ihn eventuell auch überlegt, ob nicht de Casino da soll ein limitiert Online-Offer anbieten. Hier können sich eventuell ein dobles Niveau vorstellen. Erstens, die ganzen Glücksspieler könnten eventuell auch über die Lotterie National Angebote gehen, die dann ein Monopol kriegen, für so Online-Spieler anzubieten. Das hat den Avantage, dass man hier eine staatliche Kontrolle behalten, aber gleichzeitig der Realität Terrain Rechnung drohen, nämlich dass heute sowohl Glücksspieler wie Casinospieler immer mehr online praktiziert gehen. Ich betone aber auch direkt, und ich komme auf den Punkt, dass der Teil eine äußerst kompliziert juristische Thematik ist. Vielleicht muss man wissen, da gibt es eine Rechtsprechung europäischen Niveau, die da ja nicht immer ganz klar verständlich ist. Und ich komme auf den Punkt, den immer angeschwärzt wird, auch von verschiedenen Assoziationen, die eigentlich hätten. Wir geben auch den Internet-Access auf ausländische Seiten für Lützeburgische Residenten verbieten. Ich meine, das sehr sicherlich eine Idee, über die ich kann schwätzen, sondern auch direkt, dass die äußerst schwer umzusetzen ist, aus einer ganzen Reihe von Gründen, wo ich leider nicht Zeit habe, für am Detail darauf anzugehen. Nach muss ich aber wissen, wann ich eventuell auf den Weg von einem Monopol geht, ob ich nicht dann aber gleichzeitig diesen Access zumindest stark limitieren, weil das eigentlich der Sinn von dem Arrêt von der europäischen Kur ist. Herr Präsident, ich komme zum Schluss. Ich habe schon angeschnitten, generell Wort zu der europäischen Gesetzgebung. Für dich noch einmal zur Erinnerung fallen Glücksspieler expressément nicht an die libre circulation des biens et des prestations de services, an es gibt eure Prinzipien von dem Europäischen Gerichtshof Anhänger auf Herr Schindler, die auch am Prinzip an zwar in gewissen Konditionen eine Monopolsituation, wie wir sie auch im Moment kennen, sowohl was die Lotterie National wie die Casino betrifft, auch expressément autorisiert. Nach muss mir also aber bewusst sein, dass es nicht ganz evident wird, Sinn an diesem Dach vom europarechtlichen Standpunkt sensible Sujet zu legiferieren. Und es sind noch wahrscheinlich mit der Justizministerin d'accord, für zu sagen, dass eine fundamentale Reform, die man hier eventuell will, dafür holen, aber wird eine gewisse Zeit an Anspruch holen, für justement alle guten, aber die Analysen da en droit zu machen. Herr Präsident, ich komme damit zum Schluss. Die Glücksspieler mit all ihren Facetten sind eine Realität, mit der wir als Gesellschaft, aber auch als politisch Responsable müssen auseinandersetzen. Das ist eine sensible Thematik, weil man muss auf der einen Seite zwischen der Freiheit von allen Menschen, aber auf der anderen Seite auch dem Schutz
ganz besonders vun de Mannerjährischen an de vulnerable Personen versichern e Gleichgewicht zu fannen. Mir stelle fest, dat haut Leckspieler eng immer méi gros Plätze an eiser Wirtschaft, aber ganz besonders auch an der Welt vun der Erhalung anholen matierem Suchtcharakter, de leider ganz viel sozial an ethisch Frohen opwerft. Die politische Herausforderung für eiserle Gur besteht daran, ein gesunden Equiliber zu finden zwischen auf der enger Seite eng legal a kontrolliert Opfer für Glücksspieler aufrechtzuerhalten und auf der anderen Seite Risiken für an Aufhängigkeit, Verschuldung an den sozialen Aufsturz zu fallen, die auf ein Minimum zu limitieren. Das ist also in einer digitalisierten Welt eine enorme Herausforderung für die Politik und die Gesellschaft, die wir als Politik müssen stellen. Schlussendlich, wenn man von Glücksspielern schwätzt, dann das ist eine Banalität, das muss ich vielleicht ein Kehr wiederholen, sind immer viel mehr Leute, die verlieren, wie die gewonnen. Und ich gebe dann noch zum Aufschluss von meiner Intervention ein Zitat von George Bernard Shaw. Wir lesen den eigentlichen Phänomen spielend, treffend beschrieben wird. Ich zitiere: Beim Spielen müssen da viel verlieren, für das die pur weniger gewonnen können. Das ist so eine Schmerz für Aufmerksamkeit.